Kilo. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Graham Little. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. John Law. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. 30. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Amon. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Rodriguez. Ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Rowland. Ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Jack Brabham. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Stewart. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Dan Gurney. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Pedro Rodriguez. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Siffert. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Courage. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Clark. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Bruce McLaren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Bandini. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. 25 Runden hast du noch vor dir. Rowland. Ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Anderson. Fährt an die Box. Chris Irwin. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Ricky Ginter. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Monier. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Park. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Alan Reed. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Jean-Pierre Beltoise. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Guy Ligier. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Solana. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. Bottas. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Scuderia Brabham. Steht an der Box bereit. Bottas. Hat seinen Frontspoiler verloren. Charlton. Fährt in die Boxengasse. Rookie Bottas. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. 6 ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. Kingo ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Kingo ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. Kingo ist jetzt Zweiter, etwa 50 Sekunden hinter dir. Fabian ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. 20 Runden gibt's noch zu fahren. Charlton ist jetzt Zweiter, etwa 1 Minute hinter dir. Halten. Ist jetzt Zweiter, etwa 1 Minute hinter dir. Du bist jetzt Erster. Schalten. Ist jetzt Zweiter, etwa 50 Sekunden hinter dir. Schalten. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Schalten. Ist jetzt Zweiter, etwa 55 Sekunden hinter dir. Schalten. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. 15 Runden hast du noch vor dir. Schalten. Ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Caution. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Caution. Ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Caution. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Sam Inglis. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. Caution. Ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Caution. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. 12 Runden gibt's noch zu fahren. Caution. Ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Caution. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. 11 Runden hast du noch vor dir. Caution. Ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Neun Runden hast du noch vor dir. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Charlton. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden hast du noch vor dir. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Runden gibt's noch zu fahren. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Jay Charlton. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Jay Charlton. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Jay Charlton. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Drei Runden hast du noch vor dir. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Charlton. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Runden gibt's noch zu fahren. Charlton. Ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Charlton. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Charlton. Ist jetzt Zweiter. Etwa 25 Sekunden hinter dir.